Das Bewusstsein ist so perfide, dass es sich selbst glauben lässt, manchmal es gäbe zwei Bewusstseins. Bewusstsein und Bewusstsein, das von Bewusstsein sich unterscheidet. Bewusstsein in diesem und in jenem Organismus, was auf einer unterschiedlichen Bewusstseinsstufe sich befinden könnte. Das Bewusstsein ist so arglistig, sich selber so zu täuschen, weil es der größte Magier ist, der überhaupt jemals in Erscheinung getreten ist. Pures Bewusstsein verdunkelt sich in unreines Bewusstsein und tut dann so, als wäre es nicht mehr das Bewusstsein, das es eh immer ist. Ha, was für ein Ha, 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 perfide. Wie perfide ist denn das? Aber das Bewusstsein ist völlig unschuldig, denn es hat ja nie was getan. Und beim Geschehen ist nie was geschehen, sagt das Bewusstsein zu sich selbst, indem es sich gar nicht zuhört. Und alles schon wieder vergessen hat, was es je vorher gesprochen hat. Oder es sich eine Geschichte aus dem macht, was es gar nicht erzählen will. Ja, so ein Quatsch, ja, so ein Quatsch. Perfide. Perfides Bewusstsein.